Yeah, Deutschland. Massiv ist wieder hier. Hört alle genau hin. Ich bin Deutschlands bester Rapper. Ich hab die besten Fans. Ich hab die besten Skills, besten Style, besten Flow, besten Beats, MAS. Ich bin populär. Ihr wollt ein Autogramm. Ihr wollt alle gerne so sein wie ich und zeigt mit dem Zeigefinger auf. Klick mein Shit an, schau dir diesen Clip an. Shit, Mann, deutscher Rap klingt phasenweise schlimmer als die Shitbank. Halte Distanz, ich komm mit Pitties, halt die Kids an. Ich komm mit 100 Punks und 5 vom Ghetto Blaster Death Punk. Chill dann, listen to the Kick, Snare, Bass, Drum. Ich zieh mit meinen Basics so präzise, zack, Home Run. Wo waren? Ich klatsch euch zusammen, als wird ihr Toast, Mann. Prost, Mann, singt im Chor. Stoßt an, konsumiert das Warsteiner Bier. Dann brüllen wir so laut wir können. Ihr seid Gangster dank eurem Theaterset. Doch nach dem Club bügelt jeder artig die Fuffis auf dem Bügelbrett. Du bist echt ein müder Depp, du deprimierst mit deinen Raps. Dank deiner Wundertüte brauchst einen Sattelschlepper, der dich schleppt. Du bist der, der auf mich zeigt, mich verpetzt, auf mich hetzt. Hab die Kinder kacke satt. Ich bin Deutschlands bester Rapper. Ich hab die besten Fans.